Hebst von Theodor Sturm Gelesen für LibriVox.org Schon ins Land der Pyramiden flühen die Stöche übers Meer. Schwalbenflug ist längst geschieden, auch die Gläche sinkt nicht mehr. Seufzend in geheimer Klage streift der Wind das letzte Grün und die süßen Sommertage, ach, sie sind dahin, dahin. Nebel hat den Wald verschlungen, der dein stillstes Glück gesehen. Ganz in Duft und dem Errungen will die schöne Welt vergehen. Nur noch einmal bricht die Sonne unaufhaltsam durch den Duft und ein Strahl der alten Wohne rieselt über Tal und Klüft. Und es leuchten Wald und Heide, dass man sicher glauben mag. Hinter allem Winterleide liegt ein ferner Frühlingstag. Ende von Herbst Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Gelesen von Anastasia Salocha 06 06 Vielen Dank.